Noch so stürmt, ist mir doch egal. Über mir der Regen, meine Haare sind nass, doch meine Beats sind gut und meine Rhymes sind krass. Die Hände zum Himmel! Ich gehe auf die Bühne, damit alle glücklich sind. Also ich gehe raus, und dass die nachher nach Hause gehen und sagen, okay, es war geil und es war ein schöner Abend. Und ich habe mal für 2 Stunden die Alltagssorgen vergessen. Das ist keine Musik! Über die politische Situation in diesem verkommenen Matschball werde ich nie aufhören zu singen und über Ungerechtigkeit in der Welt. Hallo Rinette. Hallo Olli! Ich habe eine wahnsinnig romantische Vorstellung vom Truckfahren, ehrlich gesagt. Das wirst du wahrscheinlich auch ein bisschen entkräften heute. Ich habe 5 Jahre nur im LKW gelebt. Und in der Zeit habe ich halt reflektiert, dass ich viel Einsamkeit oder auch Traurigkeit durch Musik ausgleichen kann. Meine Passüberquerung habe ich alle mit Metal geschafft.